Guten Morgen! Einer der großen Sommerliederdichter ist für mich Konstantin Wecker. Wenn der Sommer nicht mehr weit ist und der Himmel violett, weiß ich, dass das meine Zeit ist, weil die Welt dann wieder weit ist. Satt und ungeheuer fett. Wenn der Sommer nicht mehr weit ist und die Luft nach Erde schmeckt, ist egal, ob man gescheit ist, wichtig ist, dass man bereit ist und sein Fleisch nicht mehr versteckt. Und dann will ich, was ich tun will, endlich tun. An Genuss bekommt man nämlich nie zu viel. Doch man darf nicht träge sein und darf nicht ruhen. Denn genießen war noch nie ein leichtes Spiel. Wenn mein Ende nicht mehr weit ist, ist der Anfang schon gemacht. Weiß dann keine Kleinigkeit ist, ob die Zeit vertane Zeit ist, die man mit sich zugebracht. In der Bibel heißt das, kauft die Zeit aus. Schätzt sie in ihrer Kostbarkeit. Seid behütet und hier kommt die Sonne für euch.